Okay, passt denn der? Na, da passt er net eini. Da passt er net eini. Aber da kannt er passen. Und da haben wir einen interessanten Schlüssel. Passt denn der jetzt unten? Apparaturen der Sekte des Phönix. Der Flüssigkeitsanalysator. Ach so, wir sollen den 1896er Wein platzieren und dann aktiviert es irgendwas. Okay, jetzt gehn ma erst einmal uff, denn ich hab bei dem Laubhaufe wieder was gesehen. Da müssen ma wieder was suchen. Ich muss die Rosen abschneiden. Klebeband. Feder. Der Korkenzieher. Eine Kette. Schnecke hab ich irgendwo gesehen. Eine Geldbörse. Der Schlagring. Ein Tannenzapfen. Ja, net nur die Rosenvase. Nick? Ein wenig Leim. So, das Bruchstück noch. Und jetzt haben wir die Rosenvase beieinander. Passt. Der Bolzenschneider. Das ist gut. Damit können wir dann nämlich die Ketten abschneiden. Also unten in der Folterkammer. Und zwar können wir das da einsetzen. Nick. Hätt ja sein können. Der hat einen Schlüssel dabei. Mit Radarsymbol. Codefragment. Aber es fehlt noch was. Also der zweite Teil noch. Gut, als nächstes können wir dann da umschauen. Royal Flush, das ist das da, oder? Na, da fehlen uns noch ein paar Karten. War da zu leicht gewesen. Fahrkarten. Da sind Fahrkarten. Samowar. Was ist denn das? Schleifpapier. Das ist da. Ein Hundehalsband. Ein Kerzenständer. Das ist ein Siegel. Pinzette. Eine Falle. Das ist die da. Ach, das ist Samowar. Also das hätt ich jetzt net gewusst, was das sei soll. Okay, jetzt hätt ma nur noch den Kerzenständer. Sollt normal aa zu finden sei. Eigentlich. Also irgendwo is er versteckt. Und es muss net unbedingt der Gegenstand sei, es kann da wieder irgendein Muster sei, das irgendwo eingeritzt is. Ja, im Moment seh ich ihn noch net. Kerzenständer, ich seh keinen. Ach, das war Kerzenständer. Na ja, gut, nemme ma halt den. Und wir haben den Hebel gefunden und der gehört da rein. Damit können wir nämlich die eiserne Jungfrau öffnen. Ja, wie gesagt, ist die stachelbesetzt. Ja, und das war früher ein beliebtes Folterinstrument. So, jetzt können wir. Das haben wir schon aufgemacht, genau. Pass auf, jetzt müssen wir nochmal zurück. Nochmal. Und zwar da eine, können wir vielleicht. Genau, mit Öl. Da haben wir nämlich eine Schere. Da haben wir dann die Kisten, die können wir mit dem Schlüssel öffnen. Okay, da heißt's, wir müssen ein Brot platzieren. Frisches Brot. Müssen wir jetzt noch Brot backen, oder wie? Klingt fast so. So, der Sack war da unten. Da schneiden wir ein Stück runter. So, und dann können wir. Könnt ma Benzin holen. Halt, Moment. Und zwar bei der Radarstation hinten. Na, können wir noch nicht. Denn uns fehlt noch Kurbel. Können wir mit dem Bajonett? Nee. Ach, doch, kann der passen. Ein goldener Schlüssel. Ein Schraubenschlüssel, das zweite Teil von dem Codefragment. Und da herinnert müssen wir wieder was suchen. Das Flugzeug ist nicht komplett. Ach so. Aber jetzt. Nassrasierer. Den haben wir da. Dann fehlen uns noch Spielkarten. Reitgerte. Münze. Ja, die Reitgerte. Wo is denn die? Do is. Der Tankkurbel. Ja, wie schaut denn die Tankkurbel aus? Also sehn du im Moment noch nix. Ach, des Ding do. Gut, nemme mer halt des mit. Soll uns aa recht sei. Okay, dann hammer noch nix mehr herin. Dann wart mer do drin fertig. Und wir kennen emol die Kurbel abringen. Und hätten jetzt Benzin. Ach so, da fehlt uns wieder der Schlüssel. Das heißt, wir müssen nochmal später her. Dafür können wir jetzt, pass auf. Das da machen. Und hätten eine Batterie. Ja, für was brauchen wir Batterie? So viele Fische. Mit der richtigen Ausrüstung könnte ich bestimmt einen fangen. Ja, die nötige Ausrüstung haben wir noch nicht. Zweige abschneiden. Trockene Zweige. Der Boden hier muss vor Würmern nur so wimmeln. Gut, den Sack müssen wir erst einmal flicken. Können wir denn damit was machen? Hä? Nix. Pass auf, jetzt gehen wir mal wieder zurück. I'm keeping my eyes on the guards. Be careful. Ja, mach das. Wir rennen dabei unten im Kanal umeinander. Und dann da umgehen. So, wir haben nämlich das zweite Fragment. Das war schon vorbei. Gut, das erste Problem hätten wir gelöst. Was möchte er da? Der Phönix hat keinen Kopf. Ja. Das heißt, es fehlt uns wieder was. Ach so, dann müssen mer noch irgendwas finden.